Grüezi miteinander, herzlich willkommen, Spritey Hallo Fox zusammen. Und Robert Box in the house. Grüezi miteinander. Oh yeah, baby. Wow, das leckt grad Ganz, wie Sau. Ganz edel. Hey, das ist eine brandneue und extrem spontane Collaboration zwischen uns und dem Robert Box 3000. Ihn müssen wir ja nicht vorstellen, ihn kennen ja alle, oder? In der Schweiz bist du einer der grössten Let's Player in der Schweiz, kann man sagen. Keine Ahnung. Bitte Ich würde sagen, Ja. mal, das ist schon so, ja. Und er ist übrigens verifizierter Moderator. Editor, Entschuldigung. Ja, genau. Anscheinend. Sieht man an seinem geilen grünen T-Shirt. Ja, gut. Währenddem, dass die da Strassenschlacht machen, tue ich mal ein ganz geiles Chip starten. Nur so gern. Von lauter Aufregung finde ich den Knopf nicht. Also. Also, was haben wir gesagt? Cocks im Anflug. Cocks im Anflug. Das heisst Schwänze im Anflug eigentlich. Hä? Cocks im Anflug. Ja, jetzt gehe ich da durch die Liste. Wahrscheinlich finde ich das mal auch nicht mehr. Da, Cocks im Anflug. Dicks im Anflug. Oh. Ja, Robert Box, wie ist das eigentlich bei dir? Du hast ja, wenn ich mich recht mag erinnern, vor allem mit der hochdeutschen Sprache angefangen, oder? Und Ja, habe ich angefangen, aber jetzt gehe ich auf Schweizerdeutsch über. Wie kommt das? Schauen mehr Leute. Der Entscheid? Schauen mehr Leute? Ja, also bei mir habe ich es gemerkt, dass mehr Leute das schauen. Ah. Ja, bei dir schauen, wie viele Abonnenten hast du? 500 irgendetwas, gell? 544 jetzt, glaube Und du hast ja irgendein Video hast heute online gestellt und das hat bereits irgendwie 200 ich. Dings drauf. Irgendetwas. 200 Views, hä? Wahnsinn. Aha, und ich hätte jetzt eher gedacht, das sei andersrum, dass Deutsche mehr zuschauen. Kann auch sein. So, Ja. Also, Musik sind wir alle ausstellen. da? Ja. Musik ausstellen, sonst gibt es ein Problem. Genau. Wir haben die Musik generell draussen. So, ich wäre Also, was ist jetzt? Ah, muss ich noch etwas drücken? Hä? Also, spielen. Auf geht's. Was bist du auch für ein Level, Robert? Ah, 147. Ah, ja. Telefon Okay. 147. Ja, genau. Dort stecken die 800 Game-Stunden drin, hä, in diesen 147 Level. Nicht nur. Also, So, jetzt habe ich kein Auto. Wo ist mein Auto, ey? Scheiße. Ist nur meins da, super für vier Leute, hä? Wenn du draufstehst. Lastwagen. Mein Auto ist ja sehr gross, gell? Scheiße. Kannst du mich schnell Ja, zu der nein. Polizei fahren? Die haben mein Auto beschlagnahmt. Ja, natürlich. Die kennen mich zwar bei der Polizei, ich hoffe, das ist kein Problem. Sie haben Hast du gerade jetzt die Polizei markiert? Ja, Okay. von wem habe ich jetzt eine Nachricht bekommen? Ist das noch eine alte von mir, die noch hängen geblieben ist? Oh, verrückt. Ist auch immer so eine Sache. Die Nachricht. Wie schreibst du auf dem Ist Handy? nur Also auf dem richtigen Handy? Aha, Entweder über die Handy-App oder ich tue eine Tastatur an PS anhängen und schreibe so. Okay. Wieso geht's nicht auf? Ich zahle meine 250. Was ist da dein Auto, das blaue? Oh, Nein. das ja, das ist geil. Das da ohne Kennzeichen. Ah, Knoten sind im Fall auch da. ja. Kannst du nicht mehr nehmen. Ich habe ein neues bestellt. Okay. Wie hast du das Kennzeichen weggenommen? Geht durch den Bug über die iFood-App. Okay. Hure schliffrig da. Ich sehe, du bist ein experienced Player. Oh, sorry, ich bin gerade unter dich gefallen. Fuck, was ist jetzt? Ah ja, was gibt's eigentlich zu tun? Ne? Knotschuld, ich kann einen von euch irgendwie vorlesen. Ja. Ich weiß nur, dass man ein Flugzeug muss gehen holen und nachher. Also ich weiß nur, was man muss machen, was genau die Geschichte davon ist, keine Ahnung. Zum Sandy Shores Flughafen. Sollten wir Gehen jetzt ein gehen. Flugzeug holen und die muss man beim Containerhafen landen und es kommen ein paar Sätze, die einem wollen abschiessen. Ah, ich weiß glaube, wer. Okay. Wo dazwischen, ja. Die Mission habe ich schon mal mit Level 13er und so gemacht gehabt, die haben das Flugzeug versenkt. Weil die nicht gewusst haben, wie man muss landen dort am Container. Okay. Das tönt irgendwie nach uns, ja. Ich meine, das kann jedem passieren. Ja, natürlich. Das kann auch Profis wie uns mal passieren. Genau. So wie ich, wo ein ganzes Level geht, einfach Golf spielen, zum die Stärke hochleveln. Golf spielen? Ja, zum die Stärke hochleveln. Gehst einfach Golf spielen. Ach schon? Und was bringt dir die Stärke? Ja, Golf haben wir jetzt noch nie gespielt. Ja? Wo? Noch nie aufgenommen. Ja. Tennis Aber haben wir ist auch auch noch nie nicht so, ja. Nicht so der Hit. Ja. Hey, leck, dein hure Sechswheeler ist schneller als mein Centorno. Weil Der andere fährt mir davon. Weil die nicht mal so schnell fahren. Ich glaub's dir nicht. Hey, nein. Oh, jetzt hat ich. Windschatten fahren, gell? Ja, genau. Oh, das sind ja die Bösen. Ich gehe jetzt Fahr ein ich bisschen Offroaden, du. Ja, ich gehe im Fall glaube auch. Ich bin gar nicht mehr sicher, ob ich überhaupt so richtig fahre. Oh fuck. Gerade überschlagen. Haben wir eigentlich... Wo gehen wir ran? Sandy Ist das Shores. Bewegendes? Ja. Ah, Sandy Shores Flughafen, ja. Sorry. Dort hat es Ja, die anderen ganz zwei sind viele von diesen Marietta. Oh. Oh, nein, ich sterbe. Mhm. Oh, ich habe zwei Ärzte überfahren. Das bringt Das ist- Unglück. Ab und zu mache ich die eine Mission alleine, so Job für Titan und so ein Scheiß. So gibt es mehr RPs. Na, aber meine Kollegen haben keine Zeit meistens, wenn ich am Zocken bin. Mhm. So, ich schaue schon zu. Ah, ohne Scheiß. Wow. Sind ein bisschen zu nah an. Ich glaube auch bald. Passen sie einfach nicht kaputt machen, die brauchen wir dann noch. Ja. Ah, einer muss, glaube Ja, weißt du, Robert, auf die Heißzahne ist gut, dass wir ein bisschen Freundschaften schliessen, oder? Weil du weißt nie, wie viele Spieler das dort benötigt werden. Mir sagt etwa eine Stunde lang, wie man hat für eine Mission. Eine Stunde? Ohne Scheiß. Plus, minus. Schon. Okay. Das tönt irgendwie nach mit dem Bagger von Paletta Bay irgendwie am Flughafen Nein, runterfahren. ich meine, du musst ja die Missionen komplett vorbereiten. Und dann, ja. Ja. Das wäre aber geil. Also weißt du, eine Stunde lang irgendwie Action und nicht... Ja gut. Eine Stunde lang. Es kommt darauf an, mit was für Leuten du spielst. Ich denke, eine Stunde ist vielleicht das Schnellste oder das Langsamste. Ja, das wäre aber noch geil. Ja? Also, so. Ja, tönt interessant. Ich hoffe wirklich, dass es so richtig geil ist und nicht so beiseite. So, ich stelle mal ein paar Autos weg, dass man da Ah, ja, Müssen wir genau. da wieder fliegen landen? kann dann. Ah, wegfliegen einfach. Okay. Die müssen wir... Man muss nur ein Flugzeug abliefern, glaube ich. Ja. Oder alle, keine Ahnung. Ah, die Mission ist schon lange nicht mehr Ja, gemacht. ich nehme Just for Fun nehme ich sicher auch mal noch eins Ja, mit. nimmst du eins und... Soll ich noch eins nehmen? Der Robert eins und hinten steht nochmal eins. Einer muss... Das Problem ist einfach, es kommen Helikopter, dann nehme ich so einen Roffelkopter da einfach. Mhm. Ich fliege da. Ah, da hat's Es drei kommen von drei denen. Helikopter und ich fliege. Es kommen vier Helis Oh. oder so und ich bin der Einzige. Ja, Das ist witzig, das sag ich dir jetzt. Sonst nehme ich auch noch einen Heli. Ach du nein, das sind. Wie viel sind das? Ach du Scheiße. Jetzt sind zwei. Ah, was, oh. Ich muss einfach das schnell auf die Seite Ich glaube, Was ich sind wäre das lieber für am Boden. Barsatz. Ist nicht so schlimm. Bastards. Bastards. Okay. Da sind schon zwei. Oh, sind das Polizeiheli? Was ist der Plan? Ah. Ja, muss ich mich irgendwie fürchten von denen in der Luft? Oder, Nein, dein Flüger ist einfach relativ langsam. Ja. Ich frage mich gerade, soll ich ein bisschen tief am Boden bleiben? Verfolgen sie mich dann eher weniger? Alter, willst- oder, Ich habe jetzt noch einen Heli genommen. Am besten schiessen wir jetzt erst alle Helis weg und bringen dann die Flüge runter. Ja. Ja, und so stehen noch zur Sicherheit zwei beim Hangar runter. Das Ja, passt genau. schon. Bin halt der Ah, okay. Fliegen wir da über den Berg. Oh, da sind sie schon. Fliegen übers Bergli. Und Robert, kaufst du das Spiel für PC? Keine Ahnung. Müsst schauen. Aber hättest du einen genug guten PC, der es möchte handeln? In Ja. guter Auflösung. Stimmt, da hackt dann einfach den Prozessor nochmal ein bisschen. Ja, bei mir gibt es nichts mehr zum Übertakten. Okay. Kein Speicher Du, wie machst du mehr. eigentlich mit deiner Facecam? Hast du einen riesen Greenscreen hinter dir irgendwie? Das ist, Darf man das Geheimnis lüften? Ja, das Geheimnis ist gelüftet. Nur Schon. Wie Nur ist denn jetzt das? grad Ein nicht. Greenscreen? Ah, nein, Nein. okay. So, das Flugzeug lebt noch, oder? Mhm. Ja, nicht mehr lang, weil ich fliege jetzt zwischen den Hochhäusern durch. Oh, Aber ich hoffe, dass du dein Aber Oh, ich sehe. Oh. deine Schön. Flügerskills hochgelevelt hast. Du. Ich habe noch keine Flügerskills, aber es. Ja, du. Ich glaube, das Glück ist auf meiner Seite. Ich wäre auch fast drauf gegangen jetzt gerade. Fast. Ah, sind alle weg. hä? Ja, das ist ja easy. So, das ist jetzt völlig easy. Musst du nur noch landen. Spielen wir jetzt Dank gerade dem auf Sammy schwer. weiss ich Ja. jetzt, dass man so kann landen kann. Du kannst auch unter den Kränen unten nie landen, ist auch geil. Unter den Kränen, ja. Ja, musst einfach aufpassen dort. Kannst auch Bin ja. hure viele Orte anstehen. Musst im Fall nicht zum Flughafen. Leck, ist jetzt- Oh, musst du zum Flughafen? Nein. Ah nein, verdammt, ich muss zum Ja. Hafen. Bist Nein, hey. abgestürzt. Nein, aber das ist das letzte Mal. Die Mission haben wir schon mal aufgenommen. Und ich bin genau auch zum Flughafen gelandet und habe mich gefragt, und jetzt? Was soll ich machen? Ah, bin ich ein Verblödeter? Nein. Ja, ich fliege mal Richtung Ja, Sandy Shores Flughafen und hole nochmal das Flugzeug. Ja gut, also weißt du was? Könnt ihr gerade vergessen, da kann ich nie im Leben Mal, landen. das schaffst Ja, du. Gut, ist dann überhaupt lande ich keine und dann Skills. beendet man die Mission. Ja, das ist gut, weil meine Skills langen genau zum zwischen den Hochhäusern durchfliegen. Aber da Meine landen- Skills lange zum zwischen Container zu landen. Okay. Gell, ich muss aber von Westen her landen. Das ist die beste Variante, oder? Ich habe keine Ahnung, was du meinst. Bin nicht so der orientierungsfreudige in Aha. GTA. Ey, ja, abgesehen davon, dass ich Osten hätte wollen sagen. Also, Ich weiß nur mehr auswendig, wo was ist, aber die Himmelsrichtung in GTA, keine Ahnung. Also sagen wir von rechts. Ich versuche es jetzt mal von rechts. Also wenn es von mir aus gesehen, wenn du jetzt von einer Karte anschaust. Wir wären gut. Nein, dort ist ja Schiff, rechts ist ja Schiff. Also vom Meer her einfach. Also voll von der Meerseite. Also wenn du Karten aufmachst, meine ich. Also ich bin so unfähig gerade mit dem Fliegen. Wobei, ich sehe jetzt gerade, das ist, glaube ich, überhaupt keine gute Idee. Ja, komm jetzt. Der, wo mir Das gerade ist ganz zuschaut, schlecht. der denkt auch gerade, ey, spinnt der eigentlich. Scheiße, okay, das. Ja, du weißt das, ich probiere es einfach und dann schaue ich am Robert nachher ist jetzt- zu. Vom was ist Himmel grad aus, wie es richtig geht. Ja, mein Heli. Also es ist jetzt gerade explodiert. Ah, der Heli. Ja. Ich hole jetzt noch da den Flüger. Sind die eigentlich immer noch eher weit entfernt, oder? Wir sind bei dir gewesen Ich und bin jetzt gerade weggeflogen, ich bin jetzt gerade im Gefängnis. Hey! Hey! Geschafft. Ich bin gelandet. Hey. Ey, Ja. wart noch bis wir kommen, dass wir auch noch Ja, ist landen. gut. Ja, es geht eh noch irgendetwas schief, aber Oh. ich bin jetzt generell mal Oh gelandet. no. Oh. Ich schaffe es, glaube ich. Ich Habe ich nicht dann mal noch ein bisschen GTA gespielt, habe noch mein Geld ein bisschen aufgestockt von 400'000 auf 900'000 Uhr. Okay. Ja. Wie war ich eigentlich? 1 Million. Habe ich auch fast. Ist aber, Mir fehlen noch 300'000. aber Nicht ehrlich sein. 300'000, ich meine 30'000 fehlen mir noch. Ich habe es mir mit Shark Card erwirtschaftet. Also legal sozusagen. Lieber legal als illegal, ja. Mhm. Na, natürlich. Nicht unbedingt lieber. Aber muss halt sein. So, ja, jetzt warte ich da, bis ihr. Bis wir Bis mit ihr unseren eintreffen. Kampfjetten kommen. Genau. Wenn ihr wollt, tue ich ein bisschen Rauchgranaten rühren, dass ihr seht, wo ihr müsst landen. Ich probiere jetzt einen kritischen Anflug. Mal schauen, ob ich es schaffe. Ja, das wäre cool. Dann kann ich eine geile Kameraperspektive da aufnehmen. Bist du schon in der Nähe? Ich bin da noch hure weit weg. Ja, ich bin jetzt am Schiffshafen. Okay. Der Schulte ist erstummt vor Spannung. Hä? Es ist fast nicht mehr aushaltbar. Genial. Er kann sich schon nicht mehr heben. So spannend. Ich probiere es mal zu landen. Dort. Du weißt schon, wo dein Wo kommst Monster Stunt ist. Nein. Ich komme gerade da. Siehst du mich? Land ist jetzt gerade so. Ja. Okay. Hey, das nimmt mich Wunder. Der Kern ist auch noch da, Wo bist du denn jetzt? Ah, Ja, ja. ich habe ihn gesehen. Wo bist du denn jetzt? Bist du gelandet? Ah, jetzt bist Ja. du gelandet. Jetzt habe ich es gar nicht gesehen, von lauter Rauch. Kopfvertelli. Ah, müssen wir Ich mehrere bin dort auf der abliefern? anderen Ja, und Seite jetzt? eingeflogen. In dem Fall. Ah, da bist du ja, schau Jetzt an. ist fertig. Schau mal dort. Da bin ich eingeflogen. Da auf dieser Seite. Was, auf der Seite? Ja. Okay. Ah, gerade unten rein. Ja. Not bad. Das ist dein Flugi. Ja. Wir können theoretisch da auf der Seite da bei den Containern zwischen dir landen. Kannst du auch. Ja, ich bin da gelandet. Du kannst ja Aber, theoretisch da landen oder da. In der Straße rein. Aber heisst das, dass wir mehr als Ja, ein Flugzeug müssen eben. abliefern müssen? Wir müssen alle drei. Alle drei? Er ist schon mit Oh, meinem also- Oh no. Also meins habe ich noch nicht abgeliefert. Wenn wir Glück haben, sind es noch Ja, zwei. tu mal deins abliefern. Weil meins ist Wenn es ziemlich. kaputt geht, müssen wir neu anfangen. Ja, eben, das. Ich gebe mir Mühe, wahrscheinlich fahre ich im Robert sein rein und tschüss. Ja, genau. Alles wieder von neu. Also am besten von Osten sagst du? Achtung, Kopf! Oh, knapp. Ja, ich hätte jetzt gesagt, also ich bin von Osten. Ja, musst du deins auch noch Ja, abliefern. geil. Nein, sorry, von Osten ist völlig falsch, sorry. Gut. Von Westen ist besser. Von Westen? Ja, von Westen ist Bist du besser. sicher? Ja. Ja, von Osten ist blöd, weil dort hat so einen Scheisshafenkran, wie am Limmat Aha. gestanden ist. Also von Osten auf dieser Bahn, wo wir jetzt sind. So gerade am neben dem Wasser. Ja, nein, ja. Ja, auf dieser genau, Bahn neben kannst du dem auch Schiff. landen. Ist Ich genau würde sogar, bereit. weil unter der Kräne stehen jetzt zwei Flugzeuge, da ist ein bisschen Ja, das ist ein bisschen zu. Also, Kollisionsrisiko. ich bin unter den Kränen eingeflogen. Oh, schau dich noch, ja, das kommt Das gut. kommt super. Oh, jetzt, ich sehe es schon ein bisschen. Vor allem meine, Es klopft nur einen Meter, gell? ich bin beim Starten schon etwa 300 Mal in den Stein reingefahren. Ich weiß nicht, ob der jemals Okay. landen wird. Schau jetzt dort, schau, wie er kehrt. Schön. Wunderschön. Okay, wie ein Profi. Du. Achtung, Ja, Laterne. absolut. Rekordverdächtig. Ja, du. du hast noch eine Palme im So, Weg. jetzt tue ich ihn zoomen mit dem Snipergewehr. Oh, schau, wie er schwitzt. Oh, Oh, Achtung, das gell, kommt nicht nicht dort gut. unten rein. Oh. Schön. Achtung. Schön. Oh, Dort ist mein hat's- Achtung, Flugzeug. schnell bremsen, da hat's Leichen. Oh! Aufziehen, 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 aufziehen. Oh! Ui, er hat's geschafft. Oh. Wer stellt das ins Flugzeug mit? Das ist aber... Ich kann es nicht wegstellen. Ja, das ist der Ablieferungspunkt. Muss ich ihn zwischen Du musst, reinstellen? musst Komm, rundherum fahren. Okay. Schieben wir es zusammen weg. Ist jetzt aber hure knapp gewesen. Das war perfekt, Leckst gewesen, du sag ich mir. dir. So. Oh, Oh nein. Aha. Irgendwo Holz Jetzt hab ich fällen. gedacht. Yeah. Schön gesehen, schön Super. gesehen. Hey, So. gut. Wir haben Beim es ersten geschafft. Mal, hä? Profis. Sieht man wieder, hä? Profis am Werk. Und das beim ersten Mal zusammenspielen. 17'000, hä? ganz geil. Das muss man eben doch noch erwähnen. Ich habe 27, habe ich das erste Mal gemacht in dem Fall. Oder das erste Mal geschafft. 27. Ja, nicht schlecht. Ich bekomme Ah, ja, weniger RP, weil ich genau. halt nicht bei euch in der Crew bin. Aha. Aha, Okay. ja, Beschiss. Wieso kommen wir dann nicht weniger, weil wir nicht in deiner sind? Kommen die mehr über, die Host. zusammen Ja, spielen? genau. Wenn wir eine Rodeo-Schleife noch schnell Tun wir das noch anfügen? Ist etwas Kleines. Wir könnten Dass der auch Schulti auch darf mein mitmachen. Rennen fahren, ist einfach etwa knapp 25 Kilometer lang. Nee. Da können wir eine eigene 25 Episode machen. Kilometer. Ist einmal rundum, oder was? Ja. Okay. Oh, geil. Und dann können wir es 10 Runden machen. Können wir es 24 Stunden Rennen machen. Ist gut. Kannst maximal, glaube 50 Runden oder so kannst du machen. Ah, ja, das könnten wir mal machen. Machen wir Woche Ferien, dann ziehen wir das durch. Hast du Hey, etwa kannst 10 du den Minuten Kern noch für eine einladen? Runde. Ah, der Kern, kann ich den noch einladen da? Mhm. Also meine Freunde, die geht. Meine Feinde. Meine Feinde. Meine Feinde. Neue Kleidungsstücke. Feinen Feinde. Ah. 25 Kilometer. 26 ist, glaube Ist das einfach wirklich rundum? einmal einfach Highway rundum? ich. Nicht, es ist. Ja. Ist alles rundum. Das Bootsrennen. Nein, ein Autorennen. Stell dir vor, mit dem Boot. Ewig. Ja gut, da kannst du es ja mit Golfkarts machen. Ja. Oder so. Also, Rasenmäher. Ja, das Geile ist, mein Rennen ist für alles freigegeben. Das heisst, du kannst auch mit dem Velo rundum fahren. Oder so. Oh, mit dem Velo ist geil. Ja, vor allem, wenn Ja, da du könntest die du mal Tour ein nicht, bisschen- wenn du die Tour nicht auf 100% hast, ist dann ganz geil mit dem Velo, gell? Ja, voll. Ja, da kannst du die Geduld von der Spieler ein bisschen testen. Du, der Kern will nicht. Ich tu mal starten. Okay. hä? Keine Zeit. Keine Zeit. Zwei Runden. Ja. 1,86 Meilen Rodeo-Schleife. Auto? Wir haben fairerweise immer das gleiche Auto genommen. Welches Dass nehmen wir wir da? also ein bisschen, Tourismus. wie wär's wieder mal mit dem guten alten Adder? Okay. Äther. Adder? So, Ich nehme ihn gelb wieder. ich nehme ihn in heiß pink. Orange. Yeah. Gewinneraktion Stinkefinger. So. Bin parat. Gut, ich habe Kapitulation, aber ich würde es eh nicht brauchen. Also, Der Äther ist das Auto, das ich nie fahre, weil ich es nicht habe. Ja, wir haben es auch schon lange nicht mehr gefahren. Aber Es wir ist ein haben Klassiker, ja. Es ist das erste schöne Auto, das ich hatte. Im Ja, irgendwann meine Offline-Modus. Farbe. Ein Riesenstart. Oh. Was ist schon Runde 2? Gut. Nein, es scheppert schon umeinander. No. Oh. Hey, der. Ja, ich sehe, da haben wir einen guten Driver. Ei, ei, ei. Oh, excuse, Oh, was ist excuse. das für ein Rennen? Nein. Ich habe gerade 2 durchgespielt. Ich habe sogar das Du Let's bist Play jetzt- auf dem ah. Channel. Schön, Schon. Checo. Ja, in 40 oder 50 Folgen habe ich es durchgehabt. Okay. Wie geht ja 48 Folgen Kampagne durchgesucht? Alles am Einfach nur die Hauptmissionen, was zwischendrin ist, habe ich nicht aufgenommen, weil das ist einfach unnötige Zeit. Ja, jetzt kannst du es auf PC nochmal durchgehen. Ach du Scheiße. Unbedingt. Unbedingt. Gerade in 4K Grafik gerade am Anschlag. YouTube-Server überlastet. Das finde ich teilweise auch der Witz, wenn YouTube die Videos komprimiert. Ist nachher die Qualität beschissen, als sie bei dir auf dem PC gehabt hast. Ja, das ist so leider, ja. Ich rendere meine Videos mit 26 Megabyte in der Sekunde und YouTube tut auf 5 Megabyte runter. Ah, 5. Ja, Dann lange 5. ja gut, die haben halt eine hohe Datenmenge. Ja. Ja, schon. Jetzt machen immer noch rote Zahlen. Full hä? HD und alles. Ja, das Schon. liegt nur an mir, dass sie rote Zahlen machen. Ja, definitiv. Das ist völlig überlastet. Ja, Nein, nein, ich hure Verfistete. Und der Robert fährt natürlich fehlerfrei, oder? Nicht Oh, ganz. der Knoll. ja. Ja, die letzte Kurve ist ganz Das Robert fies. hat- Die huren roten Dinge sind fies. Ah, Ja, Wenn ja. du reinfährst, dann stehst du grad still. ist alles fies. Beim Rennen. Nein, ey, verdammt. Gibt's nicht. Heute Aber haben wir ich Nacht. frage mich schon, was heisst. Ja. Ja. Es ist auch schon lange. Oh ja, ich bin ein bisschen, ja. Das ist eine sehr lange Vorfreude. Ja, ich habe mich schon gefreut, wie ein kleines Kind, ja, als der Release kam, ist, habe ich ganz Salto gemacht. Kannst du salten? Können Kinder Saltos. Nein. Du bist auf dem Boden gelandet in dem Fall. Ja, mein Zimmer ist zu wenig hoch. Grind angeschlagen. Genau. Ich kann nicht mal Kinect, ich kann nicht mal die PlayStation Move Games zocken. Wenn ich den Arm aufstrecke, schlage ich ihn gerade an. Kommst du aus dem Appenzell in dem? Nein, Kanton Zürich. Oh. Ah, die Aber Appenzeller haben doch so tiefe Häuser. Ja, aber das Haus, wo ich drin wohne, ist relativ ein altes Haus. Okay. Oh no. Oh. Oh, geil, du bist durchgefahren. Ja, der Robert hat gewonnen. Wer hätte es gedacht? Ich nicht. Und ich hole den Knoten auch nicht mehr. Knappe Sache. Nein. Okay, so. Auch noch im Ziel. Haben ja noch 22 Was ist da? Sekunden Zeit. Ja, das war Du nix. bist Dritter. Tja. Was haben wir da für Zeiten? Neue Welt. Was? Welt? Irgendetwas habe ich Weltrekord. aufgestellt. Ja. Neue Rekord habe ich aufgestellt. Ja, ich habe es gesehen. Wegen dieser Meldung bin ich irgendwo in den Post reingefahren. Weil ich so wollte lesen. Hure Scheiße. Ja, verdammt. Ja, no, ist eine lässige Sache gewesen, mit dem Robert da mal eine Session machen und ja, bis zum nächsten Mal. Schon zusammen. Auf Wiedersehen miteinander. Bis dann. Tschüss.